Die Schönheit der Stille Sterne der Nacht, Wächter der Stille Sehnsucht in die Weiten der Stille Schweig still, mein Herz, schweig still Die Sterne stehen zu hoch In der letzten Glut verglimmt die Tiefe der Nacht Horizonte zeichnen sich im Ahnen des Lichts Aus Träumen geboren im Sein der Welt Du bist in allem Und alles ist in dir Atmet die Schönheit der Stille Im Vergessen des Selbst geschieht es Liebe berührt dich aus Tiefen des Seins Liebe Ein Hauch Sich selbst Noch nicht bewusst Klang der Stille Harmonie in Unendlich Im Selbstbewusstsein Aktive Ruhe Teilhabe Neue Sichtbarkeit In der Stille Bildet Idee und Form Sich zur Ganzheit Gezeichnet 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 Zum Sein In Weiten Des Lichts Stille Allumfassende Mitte Weite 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 Des Unendlich Die Zeit Ist überwunden Der Raum Das Erhabene Durchdringen des Selbst Im Größeren Stille Stille Ist Antwort Schweigen Ist Nähe Sein Aus letzter Wirklichkeit jenseits der Stille, Weiten des Lichts.